Was den Menschen gefällt, gefällt auch dem Hund. Sylt ist eine Hundeinsel und deshalb auch so beliebt als Urlaubsdestination bei den Fellnasenbesitzern. Egal ob Ferienhaus, Apartment oder Campingplatz, überall sind die vierbeinigen Gäste gerne gesehen, ebenso wie in fast allen Restaurants und Cafés. Entlang der Sylter Westküste gibt es insgesamt 15 ausgewiesene Hundestrände, an denen die Vierbeiner toben und spielen dürfen. Außerhalb der sommerlichen Hochsaison sind Strandbesuche überall uneingeschränkt erlaubt. Einem Urlaub, frei Schnauze, steht auf Sylt also nichts im Weg.